Was? Vorurteile? Nee, habe ich nicht. Vorurteile gibt es wie Sand am Meer. Zum Beispiel, die Ausländer nehmen uns die Arbeitsplätze weg. Dabei sind sich doch die meisten Deutschen viel zu gut für viele Jobs. Vorurteile, ja. Vorurteile sind eigentlich schon in der Struktur des Denkens und des Lernens so angelegt. Ich glaube, jeder hat Vorurteile. Zum Beispiel, als ich in die neue Klasse kam, da fand ich voll viele Leute richtig kacke. Vorurteile habe ich eigentlich keine. Vorurteile sind Quatsch. Zum Beispiel das Vorurteil, alle Schwarzen haben super Rhythmusgefühl und lange Schwänze. Ich persönlich kenne auch Schwarze, die können gar nicht singen und tanzen. Ja, Vorurteile kenne ich. Ne? Auch gegen Schwule gibt es ja noch unglaublich viele Vorurteile. Männer sind Machos. So ein Quatsch. Das Problem ist ja, die bewahrheiten sich ja auch ruckzuck. Ja? Da versuchst du keine zu haben? 1, 2, 3? Bestätigt dich das Ganze. Ich halte mich gerne an Leute, die keine haben gegen mich. Vorurteile werden untersucht, seziert und dann wegoperiert. Nur weil ich jetzt hin und wieder mal ein Wort vergesse, bin ich ja noch lange nicht also ich meine, die Jugend von heute denkt ja gleich, sie ist das allein. Was wolltest du jetzt wissen?